Servus mitnand, grüß eich. Schee, dass ihr widder mol do seid. Ich sitz do hent vor unserm alten Stall und hab mer dacht, ich lies eich mol aus Drohbonn widder was vor. Ich hab jetzt vor kurzem e Hörbuch aufgnumme, Rückwärtssalto, do sind Texte drin von 92 bis 2022. Ich zeig's eich mol. Ich bin nämlich echt stolz auf das Album. Do sind 80 Titel drauf auf zwei CDs. Rückwärtssalto. So schaut's hinten aus. Und mir haben innen drin dann die Doppel-CD mit Beutel und natürlich mit einem Booklet dabei. Alles sehr hochwertig gemacht und produziert im Tonstudio von Bonifaz Brexel. Und da hab ich natürlich auch Gedichte aus dem Drohbonn-Buch dabei. Also wer's lieber gelesen haben will, der muss sich die CD bestellen im Buchhandel oder direkt bei mir auf wolfgang-hofer.de oder er schickt e Mail an kontakt@wolfgang-hofer.de. Kann man natürlich auch das Buch kaufen, das Drohbonn und alle möglichen anderen Titel, die was halt von mir gibt. Genau, aber natürlich heint e Text, der net im Hörbuch drin is, weil ich will ja immer was eich vortragen, was ihr dann widder nei zum Entdecken habts. Und so werd's ja oft bei eich auch sein. Omassen laufen doch widder im Sommer überall umeinander und sind oft e richtige Plag. Und da hab ich mir 2015 schon mal Gedanken drüber gemacht, über die Omassen. Mir haben in Massen Omassen auf unseren Biergartenterrassen. Für unsere Gäst, die was hassen, bilden mir jetzt die Omassen-Rettungsgassen. So können se unsere Terrassen ungehindert verlassen. Außerdem haben mir Grahal-Flaschen auf unseren Terrassen, weil man kann angeblich Wepsen und Hornissen drin fassen. Stattdessen fliegen Fliegen in die Flaschen. Jetzt brauchen mir keinen Fliegenfanger mehr und auch kein Fliegendaschel. Stattdem haben mir e Fliegenfangerflaschel. Pfiat eich. Euer wolfgang-hofer.de auf YouTube. Servus beinand. Macht's es gut.